So, wenn Venlo halt nicht stattfindet, dann laufen wir halt alleine. Stay alone oder wie immer das jetzt genannt wird, run alone. Oder wie Matthias das sagen würde, mehr Momente, weniger Bestzeiten. Ich wünsche euch einen schönen Lauf, einen schönen Tag, genießt die Zeit, macht es gut. Bis dann, sagt der Jan. Und Tschüss.